Willkommen, Amigo, in dem endlosen Land. Wo Wuste und Todbruder sind Schand in Hand. Wir machen im Mut mit dem schonsten Gesang. Doch aufpassen gut, er wird sein Schirr nicht lang. Du darfst nicht auffallen. Oh, da kommt er. Renn so schnell du kannst, Mojito. Was? Ich soll mich doch nicht bewegen. Das war vorher. Jetzt rennst du. Hier in der Mojave-Wuster haben sich die Tiere über Jahrmillionen der rauen Umgebung angepasst. Aber die Eidechse, die wird drauf gehen. Wofür war denn das? Du bist ein Fremder. Fremde machen es hier nicht lange.